Ciao Leute und willkommen auf dem Kanal DK Money Tutorials. Ja, ihr seht vielleicht, Minecraft wieder einmal. Ja genau, ich würde sagen, wir machen wieder einmal ein neues Let's Play. Und das Let's Play wird heißen Minecraft Let's Play Feed the Beast Modpack. Genau, das Modpack wird sehr geil. Das ist eigentlich Ersatz vom Ding, wie heißt es schon wieder? Der Twilight Forest Mod hat mir nicht mehr so gefallen und das ist eigentlich gerade so angekommen, habe ich jetzt gedacht. Und dann würde ich sagen, ja, fangen wir mal an mit dem Mod. Ich hab wirklich keine Ahnung, das hoffe ich, versteht ihr auch. Ich hoffe es wirklich. Und dann würde ich sagen, ja, wir sind noch gerade per Zufall hergespawnt. Ja, voll. Da sind wir wieder, ja, es hat kurz ein bisschen Störungen gehabt, weil es ja so viel Mods drin hat, dann hat es mit F-Zeichen, wo ihm der Aufnehmen hat es eben Probleme gehabt mit der Strich und so. Aber jetzt sollte es eigentlich gut sein. Ich habe gesucht, dass es nicht Problem ist. Also, aber, nein, wir sind jetzt gerade an einem neuen Biom drin. Und ich sehe, eben mal werde ich dann das auch da aufmachen, dass ich weiß, wie man es craftet oder so. Und ich hoffe dann einfach erst, dass er nicht böse auf mich dann sind, weil ich muss jetzt sagen, keine Ahnung, was für Mods da drin sind. Ein bisschen habe ich geschaut, aber keine Ahnung, was alles für Biomes gibt, wie man alles macht. Also, ich bin sehr ein grosser Anfänger, das gebe ich zu. Ich würde sagen, machen wir das Beste draus. Wird sehr geil. Wirklich so ein grosser Mod in Minecraft und dann mit dem Sparks per Craft. Habe ich auch geschaut, ja, ist sehr lang gegangen, bis ich mal endlich geschafft habe, dass das kompatibel war mit Optifine, habe auch mal so rein da. Aber jetzt geht's. Und da haben wir schon ein bisschen Holz, kann man das. Ja, Holz kann man, chillig. Tannenbaum, ha? Tannenbaum! Oh, Tannenbaum! Ja, voll. Da hätten wir ure geile Hölzer schon. Und dann sehen wir Zeichen, ne? Das ist irgendetwas noch, das da, ich weiß es nicht, wenn ich ehrlich bin. Am Anfang tun wir immer sicher mal Holz farmen, das ist ja Logo. Aber zuerst gehe ich ein bisschen in Mine, weil ich keinen Bock da mit der Hand. Ah, sorry, so. Ja, es ist viel Zeit gegangen, ja, vorbeigegangen beim letzten Video. Weil eben, ich habe mir ein Video geschaut von dem Mod und es hat mich einfach inspiriert und gedacht, komm, das wäre etwas. Ich muss einfach dranbleiben am Ball und dann wäre es geil. Und eben, das wäre eigentlich ein Projekt, wo ich dann bleiben würde. Und ein Projekt kommt dann noch mit PS3, das sehen ihr dann noch. Ich hoffe, es gefällt euch. Und genau, und auch wer ihr alle Projekte finden, schreibt es auf den Kommentar, zum Beispiel, ob es langweilig ist, ob es euch nicht interessiert, ob es einfach scheiße ist. Könnt ihr einfach einen Kommentar schreiben, werde es sehr durchlesen. Ich lese immer alle Kommentare, ja nicht so viel, von dem her geht's ja noch. Und ja, werde ich machen. Und ihr seht alle, vielleicht nicht viele, ich sehe auch nicht unbedingt viele, ich muss da kurz da aufsetzen, auch für mich so, jetzt sehen ihr ein bisschen mehr. Das ist auch nicht witzig, wenn ihr noch nichts seht. Ich gehe nicht gerne rauf, ich will da noch ein bisschen Kohle farmen. Zu für Fackeln. Ah ja, Fackeln können wir jetzt machen. Chillig. Hätten wir schon Kohle gefunden, das ist sehr geil. Und ja, yeah. Habe richtig Bock drauf, eben wie schon gesagt, ich bin auch angewiesen von euch, wenn ihr den Mod kennen. Schreibt dann einen Kommentar, zum Beispiel, wie das geht oder wie das geht, eben, ich weiß es ja nicht. Oder ich kann ja auch mal YouTube Video schauen, wenn ich wirklich nicht mehr weiterkomme. Das würde dann auch gehen, sagen wir so. Also wirklich sehr zufrieden mit dem Sparks per Day Craft. Sonst hätte ich es, glaube nicht gemacht. Weil es einfach scheiß Qualität ist, sonst auch. Die Bäume, da wären alles normal Ding, Grafik und das ist nicht für mich, wirklich nicht für mich. Und jetzt bin ich stolz und zufrieden. Eben, und der, der es unternimmt, der Mod, tue ich dann unten in die Beschreibung rein. Ist wirklich sehr, sehr geiler Mod. Oder Modpack. Von denen gibt es so einen Launcher, so wirklich allein eigentlich, nicht Minecraft, fast nicht Minecraft. Und da kann man eigentlich sehr einfach, kann man da auswählen, was man abladen will, kann man Mods reinfügen, Mods wegnehmen, ist wirklich geil gemacht. Und ja, eben, ich würde den, also bis jetzt empfehlen schon, aber ich kenne ihn noch nicht gross, von dem her sage ich lieber noch nichts. Eben, die Tanne ist dann, glaube ich, ein riesen Teufel. Es gibt dann auch größere Bäume, habe ich per Zufall gesehen. Aber ja. Ich sage, tun wir mal da ein bisschen Holz farmen. Den ganzen Baum habe ich eh keinen Bock, aber ich finde es geil, man, dass die Bäume groß bleiben, nicht alles einzeln ist, das finde ich auch geil. Das ist vielleicht auch mit dem Texture Pack vielleicht so. Ich weiß es nicht ganz. Oder vielleicht ist es auch, weil das Holz auch so ist, kann auch sein. Ja, obwohl, es ist so. Weil da unten dran gesehen, da ist es auch so. Tannen. Dort check ich auch nicht ganz. Ken Brooks, ja gut, Generator. Ja. Werden wir später kommen, ist eben das Geile, man. Wie kann man nicht da kommen? Es wäre sogar, wenn da wirklich mal am Ball bleiben würde. Ich würde natürlich, wenn ein paar wirklich das gerne schauen, dann bleiben sie ja dran. Aber wenn ich es für nichts mache, dann ist es natürlich schon nicht das Geilste. Und das ist noch ein bisschen schade. Tannensetzling, ja, perfekt. Holz hätten wir einmal, man. Zu geil, he. Weiss, wir gehen kurz drüber. Ich weiss grad, was das ist, das ist kurz, glaube ich, so ein Ding. Ah, so ein Ding, genau. Das ist so ein spezielles, auch ein neues Teil. Und ich sollte noch etwas sagen, es ist nicht alles ist neu gemacht, also nicht alles ist Bugs ParadeiCraft. Ein, glaube, Thaumcraft ist auch drin und das geht nicht irgendwie. Aber so wirklich alles, also. Das ist echt geil. Das ist auf der Hit und mit Optifine leckt's nicht wirklich Hammer. Nochmal gesagt, ich bin zufrieden. Noch mehr Kohle, hey, geil, Mann. Von Gott an. Und euch werde auch sehr Fun haben bei einem so grossen Mod. Geiler wäre natürlich, wenn wir mehr sind, aber das wissen ihr ja nicht. So nicht so viel Kontakt auf YouTube. Außer mit den Kollegen. Die wären auch mal bereit, zum PS3 mal zusammen zu zocken. Das würde mich dann auch mehr freuen, aber eben Black Ops 2 ist immer noch so. Das machen wir nicht an, gib einfach zu. Das tut mir auch sehr leid, weil das es nicht anmacht. Scheißt einfach ein bisschen an, ja. Ja, wenn es einfach nicht läuft und scheiß Kollegen hast, Team, dann nehmen sie es einfach immer und das ist echt nicht witzig, man. Machst deine Motor kaputt, es gibt Geileres. Es gibt echt Geileres. Zombie zum Beispiel. Ich zocke gerne Zombie, aber viele finden Zombie ein Scheiß. Ich weiß nicht, wieso, man. Ich kann Zombie hassen, aber es gibt so viele Leute, die Zombie einfach nicht gerne haben von Black Ops 2. Ich weiß auch nicht, wieso eigentlich. Es ist so gut gemacht. Ja, okay. Man verleidet, aber jetzt habe ich nicht die ganze Zeit Bock auf Zombie mit Kollegen, ist einfach das Geilste. Ich habe noch Black Ops 1 gehabt, das wissen, da habe ich ja auf dem PC gehabt, bin noch der allein gewesen, der Einzige, und boah, wenn das nicht geil ausgesehen, man. Also dann weiß ich auch nicht mehr, Scheiße, man. Da kommen einkriegt, schön. Pilze, gehen Pilze. Zweideutig. Nein, und eben, das haben noch Black Ops 1 allein gehabt. Oh shit, man, Alter. Alter Schwede, Mann. Das killt mir, das Viech. Oh no. Da ist es. Da, sorry, muss ich auch killen, muss den Hunger. Merci. Und ja, eben Fuhren müsste auch gerade, ich hoffe, ihr könnt nicht meine Family da unten sind ein bisschen laut. Und es tut mir natürlich leid. Ich würde sagen, machen wir da unser kleines Lager. Würde ich mal so behaupten. Kohle haben wir auch genug, von dem her alles easy cheesy. Easy cheesy. Das Schwert muss natürlich noch rein. Auf jeden Fall. Und Nacht wird auch schon. Habe ich es jetzt gekillt? Nein. Oder killt das mir? Yes! Woo! Bin ich Kill! Geil, Mann, Wispy Essence. Ich weiß nicht, was es ist. Da sehen wir. 4 Essen gibt das. Oder nein, ich bin nicht sicher, ob das ist. Oh mein Gott, das ist kompliziert. 4 Essen stimmt doch gerne. Nein, eben nur drei. Immerhin haben wir ein bisschen Fuhren, das. Ich würde sagen, machen wir noch kurz eine Kiste daneben. Mit dem schönen Holz da. Und eben, wie schon gesagt, wir können so viel verdammt normal machen. Zu geil. Und ich weiß gar nicht, auf was wir zocken. Ich glaube, wir zocken auf normal. Oh, du heilige Scheiße. Oh, du heilige Scheiße. Zu geil, Mann. Boah, voll geil, ey. Nebendran so das Teil. Ja, das ist Tin, Copper, Eisenbarren, ein Honeybox. Unendlichkeit, geil. Das ist auch etwas, was ich nicht weiss. Fuder. Ja, nochmal Fuder. Chillig, man. Oh, Kakaobohnen, auch geil. Tannensetzling auch. Oder haben wir schon gar keine Ahnung. Ja, chillig, chillig. Schaufeln wir noch kurz. Dann haben wir gerade alles gemacht, so. Und dann wären wir eigentlich zufrieden, oder? Und voll, so, wieder weg, genau. Oh, genau, ich werfe es erst raus, das gibt Glück, genau. Dort ist nochmal mein Öpferli, Entschuldigung, kleines Entchen. Früher habe ich immer Ente gesagt, man ist einfach ein Gügen oder ein Hühnchen. Bald gehe ich ins Kino, also muss ich ein bisschen stressen und mit parat machen, yeah, oder? Chillig, chillig. Und ich würde sagen, wir machen einfach mal da ein bisschen Licht her, da rauf, dass wir da die vier können killen, weil die geben uns geile Sachen. Und ich höre einen Zombie da. Komm, Zombie, du bist ja nichts für mich. Gibt andere Sachen. Minenscherbe. Chillig. Da ist auch ein Teil wieder. Aber wenn die in der Luft ist, Alter. Dann kassiere ja, ich will sagen. Ja, komm aber, du Pussy. Scheiße, ich verliere noch. Ich so lachen, Mann. Ja, bis jetzt habe ich echt ein bisschen Essen-Problem. Nehmen wir kurz unser Hühnchen raus und dann fudern wir das. Das rein da, alles sparen und wir gehen wieder zurück. Das, nein, der muss jetzt nicht. Aber komm, wenn es abfliegt, was soll ich machen? Das ist sehr wahrscheinlich Obsidian da, ja voll. Alter! Komm aber! Ah, jetzt so ein Pussy. Der kill mich noch, Mann. Scheiße. Alter. Wo ist sie? Dort oben. Ich muss jetzt verschnebeln, geht so gut dran. So gut dran, Unendlichkeit ist auch schon geil, Mann. Mit dem können wir viel draus machen. Und die blitzen einfach so asozial, Mann. Alter Schwede, Mann. Ja, ihr merkt, ich bin gerade ein bisschen unfassbar, was das Viech steckt, Mann. Alter. Nicht zum Glauben. Nicht zum Glauben. Wir leben auch alles in Kisten da. Und wenn wir ein bisschen uns auftanken lassen, in der Zeit können wir gerade ein bisschen farmen. Ah, Zombie, Mann, was willst du, Mann? Komm. Alter! Was ist jetzt da passiert? WTF? Was greifen wir da an? Shit, babe! Ich hab die nicht mal gesehen. Ah, jetzt sehe ich sie. Ja, was soll denn die Scheiße? Boah, weiß ich, was läuft, hä? Schon Horror, Mann, Horror. Wo sind meine Items? Da unten. Also bin ich so wieder runtergefallen? Ah, voll. Ich hoffe einfach nicht da runter. Schau, aber das ist gerade ein Bienennest, also ich weiss nicht. No, so wie nicht, zum Glück. Oh Scheiße, doch sind's. Wo sind denn die anderen da? Da war etwas gewesen. Oh, fick dich, Mann, ey. Jetzt habe ich keine Geduld mehr. Schwertfeld. Spitzhacke Hane. Boah, das verspickt. Scheiße. Da unten ist ja noch mehr. Oh nein. Oh nein. Aber wie gut sind denn die Zombies? Oh, was zock ich eigentlich? Ah, auf einfach. Auf einfach oder die Kill. Sonst bin ich blöd, Alter. Hey, was steckst du ein alles, Mann? Ist nicht zum Glauben, ey. Fuck gut an, ey. Fuck gut an. Okay, es hat echt gut angefangen. Da, willst du auch noch mehr? Da, komm. Da unten jetzt eben nochmal etwas. Von unseren Sachen. Geil. Dann würde ich sagen, probieren wir das da zum Abbauen da unten. Wo ist es gewesen? Fail. Fail. Da. Da ist etwas. Das ist Monazidor. Das sagen wir wirklich sehr viel, muss ich sagen. Da, das ist Copper, sehr weiss ich. Das ist das einzige Ding, das ich kennengelernt habe. Oder? Ja, so da. Ja, stimmt. Alter, aber das check ich nicht ganz. Einer, Mann, wie gitzig kann man sein? Das ist genau das, was noch nicht bearbeitet worden ist. Das ist Quarz und Quarz, ja, voll. Immerhin etwas. Ich meine, da ist auch noch etwas fehl. Okay. Ja, dann und in der Umgebung fehlt es, glaube nicht an Sachen, habe ich so das Gefühl. Noch ein bisschen Helligkeit müssen wir noch reinbringen. Die check ich immer noch nicht grad, wie man die jetzt zerstört, habe ich schon mal probiert. Lassen wir lieber, lassen wir lieber. Ja, da kommt nochmal einer, der ein bisschen auffällt. Um was läuft, meine kleinen Kinder? Komm. Kannst du sagen, wenn ihr Angst habt? Ich mache euch nichts. So, da. Und ich spiele eben auf der 1.4.7, weil der Ding, der Launcher hat das halt. Das ist von 1.4.4. Alter, also 1.4.7 geht. Ist nicht weiter schlimm, weil 1.4.7 ist recht aktuell und finde ich jetzt wirklich gar nicht schlimm. Schlimmer werden schon 1.2.5, ist eigentlich auch nicht so alt, aber gleich da merkt man schon dann, dass es fehlt und alles, aber ich glaube, da merke ich nicht, was fehlt, weil das hat viel mehr als im 1.4.2, von dem her chill, man. What the hell? 8 Fortitium! Fortitium! Geil, man. Tun wir noch kurz Copper kriegen wir dann noch aus dem, das ja wahrscheinlich. Oh, ein Creeper. Zwei Creeper. Jetzt habe ich Angst. Oh shit. Alter, bitte einfach nicht da in der Nähe in die Luft kommen. Halt, das ist schon krank, man. Es wird Nacht und drei Creeper. Scheiße, Mann. Ja, ich bin jetzt gerade mit dem Dario voll am Online zocken. Es ist so geil, wir haben so einen geilen Server gefunden. Und mit dem jetzt sind gerade so viele Videos rausgekommen. Aber weil jetzt gerade 2 Tage frei haben, da, chillig. Und ja, die stecken aber. Oh, aber für auch in viel XP. Wo ist das? Ah, da. Wow. Wo ist das Teil wieder? Ist nicht zum Glauben. Ja, jetzt bist du in der Falle, du kleines Teil, Mann. Chillig. Alter Mann. War ein Übel, ey. Ja, ich sehe, die Zeit ist langsam vorbei. Von angenehmer Zeit, dann würde ich sagen. Eine geile erste Folge, das machen wir schon jetzt lange und ich hoffe, euch gefällt es auch. Abonnieren, kommentieren, gefällt mir oder was auch immer. Einfach nicht vergessen, wenn ihr Bock drauf habt. Dann würde ich sagen, ist das unser letzter Kill für diese Folge. Ich hoffe, wir sehen uns bei der nächsten Folge. Und ich hoffe, die wird nicht zu lange warten. So Leute, Peace.